Ich weiß, einige sind wahrscheinlich ziemlich froh, dass wir die kalte, graue Jahreszeit so langsam hinter uns zu haben scheinen, mich eingeschlossen, ehrlich gesagt. Aber ich muss heute trotzdem noch mal ganz kurz über den Winter sprechen. Genauer gesagt über diese beiden Schätze hier. Das sind unsere saisonalen Wintersets Xmas und Snow Wonderland. Aktuell machen sie natürlich Sommerpause, aber mir geht es heute um etwas ganz Bestimmtes, nämlich die Flechtung bzw. das Muster des Paracords. Bisher gibt es diese Designs ausschließlich als feste Winter Edition. Aber wir überlegen, sollen wir diese Muster fest in den Shop aufnehmen, damit ihr sie das ganze Jahr über in euren Wunschfarben selbst konfigurieren könnt? Was meint ihr? Schreibt mir gerne in die Kommentare.